So, öffne eine Bierflasche. Lecker. Eine geht noch rein. Geh mal in den Keller. Puh, in diesen Dreckskeller soll ich wirklich rein? Aber was tut man nicht alles für ein kühles Bier? Wenn du einen Trinkspruch hören möchtest, sag Trinkspruch. Trinkspruch. Alkohol, du böser Geist, auch wenn du mich zu Boden reißt, ich stehe auf, du boxt mich nieder, ich kotze dich aus und sauf dich wieder. Noch einen Spruch? Wo gibt es Bier? Wähle oder frage nach einem Ort. Ich gehe jetzt nach unten und schaue dort nach. Ich habe ein Bier gefunden. Noch eins? Nein. Bis zum nächsten Mal.